Ja. Siehst du jetzt, der dreht. Guck mal, Ja. hast du gesehen? Jetzt ja. Der dreht sich. Hallo Lieben, heute wieder Neues aus der Werkstatt. Wir haben hier einen Mercedes, da wurde eine neue Kette reingemacht und trotzdem klappert die Kette unglaublich. Und jetzt hat der Adnan den ja gerade überprüft. Wir sind gerade im Moment hier an dem Punkt, der hat hier zwei Nockenwellenversteller. Nockenwellenversteller, um eine Optimierung der Schadstoffe, des Füllungsgrades zu erreichen, weil dadurch die Nocke eben nach früh und nach spät verstellen kann, dadurch die Ventile einen anderen Öffnungswinkel haben. Also hat mittlerweile fast jedes Fahrzeug. So, dann haben die Kette gemacht und haben aber die Nockenwellen Versteller. Aha, Nockenwellenversteller haben die nicht neu gemacht. So, da kann man jetzt hier sehen, wie funktioniert so ein Nockenwellenversteller. Normalerweise, wenn kein Öldruck da ist, ist der arretiert, das heißt, er ist kraftschlüssig, ist die Kette über die Ritze mit dem Nockenwellenversteller auf die Nockenwelle, wenn kein Öldruck da ist. Jetzt startet man den Wagen, der Öldruck baut sich auf und der Öldruck wird dann hier über dieses Magnetventil hier für Auslass und hier für Einlass geregelt und dadurch ist ein Sperrstift, der geht dann auf und dann wird die Nockenwelle, die Frühverstellung geregelt. Je nachdem, über ein elektrisches Signal wird es ein hydraulisches Signal und dieses hydraulische Signal verstellt dann die Nockenwelle. So, und dieser Sperrstift, das heißt, jetzt haben wir ja keinen Öldruck drauf. Schaut mal, dann dreh nochmal. Sieht man hier, wenn der Adnan jetzt hier dreht, warte, ich mache mal Licht an, damit du siehst. Hier haben wir Markierungen, das ist erster Zylinder, also OT oben. So, wenn wir jetzt drehen. Ich muss jetzt halt ein bisschen. Ich drehe das jetzt mal zurück. Da. Ja, mach nochmal zurück. Verstellt sich nicht. Hier verstellt sie sich. Und da verstellt sie sich nicht. Mach nochmal zurück. Siehst du das? Ja. Dreht sich, bleibt aber stehen. Weil dieser Sperrstift da innen drin kaputt ist. Hier, die Einlassseite funktioniert. So, jetzt könnt ihr euch vorstellen, dieser Sperrstift, der wird verschlissen sein innen drin. Und deswegen klappert. Und deswegen, wenn der Antrieb jetzt unten von der Kurbelwelle kommt und der will jetzt die Nockenwelle umverstellen, ist das ja lose. Wieder mal klack, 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 und dann wabbelt die Kette natürlich hin und her. Ja, doof gelaufen. Besser ist, wenn man eine Kette macht, dass man die Versteller direkt mit neu macht. Ist einfach schlau. Was kostet ein Versteller? Ich glaube jetzt um die. Ärgerliche ist, dass Was kostet ein Versteller? Nee, Versteller kostet knapp 500 € plus Mehrwertsteuer. Einer? Ja. Zwei Stück. Das Ärgerliche ist halt, dass der Kunde vor 2 Jahren schon mal eine neue Steuerkette bekommen hat. Ja, haben wir gesagt. Ne? Ja, und da ist die Steuer. Und dann wieder dahin gefahren, dass sie gesagt haben, nö, ist alles okay. Klar, natürlich, wir können das natürlich nicht nachvollziehen, weil wenn der Kunde mit dem Wagen dahin kommt, ist ja alles in Ordnung, hat er ja Öldruck. Dann muss er eine halbe Stunde stehen lassen und dann hat er den Fehler wieder. Ja, okay, aber weil der Öldruck hat, weil er dann gefahren ist. Aber wenn du ihn jetzt im Leerlauf laufen lassen würdest, hat er ja auch erstmal keinen richtigen Öldruck drauf. Und Du musst ihn starten. Du musst eine halbe Stunde stehen, dass das Öl wieder zurückläuft. Und dann klackert er hin und her. Und dann klackert er wieder. Ja, klar. Bis er einen Öldruck hat. Ja, na gut, aber wenn der Öldruck hat, selbst wenn der Öldruck hat und das Ventil hat noch nicht aufgemacht, klackert er trotzdem. Weil Da ist ja Öl drin. Ist ja im Anschlag. Ja, aber dann würde er ja kein Geräusch machen. Kann ja nicht sein. Der macht ja nur das Geräusch im Kaltstart, nicht während der Fahrt. Das meine ich ja. Ja. Das meine ich ja. Klar, wenn du dann im Leerlauf laufen lässt, ne, und das Ventil nicht aufmacht, ist kein Druck drauf und dann schlagert das hin und her. Jetzt immer klar. Ja? Ja, aber sobald du den dann hast laufen lässt, das macht er nur im Startmoment. Sobald der 5 Minuten läuft, scheißegal, auch wenn er keinen Druck drauf hat. Weil dann genug Druck drin ist. Weil dann genug Vordruck Okay, ist, ne? alles klar. Ja, okay, gut. Ja, ich hab gedacht, das Klacker würde nur weggehen, wenn das Ventil aufmacht. Nee. Also auch so schon. Ich habe das ja nicht gehört. Also im Kaltstart hat er immer den Wir auch nicht. Der Kunde sagte, bitte nicht mehr starten, ich habe Angst, dass die Kette. Ja, auch Ach so. nicht. Ach so, ich habe das auch nicht gehört. Er hat vor einem halben Jahr jetzt nochmal einen neuen Kettenspanner machen lassen. Ah, okay. Und hat dann jetzt einen Termin bei uns gemacht, dass er gerne das behoben hätte. Aber bitte nicht mehr starten. Ja, das steht auch. Steht drauf. Nicht Steht starten. auf der Arbeitskarte auch. Hat sie mit dem Schlepper hier hingebracht, aber. Nee, er hat den noch einmal selber gestartet. Er hat den 3 Monate stehen lassen jetzt, weil das Kind nicht weg war. Hat den einmal nochmal selber gestartet und hat uns gesagt, bitte nicht mehr starten. Ich gesagt, aber ich kann es nicht nachvollziehen. Sag ich, wenn alles schief läuft, müssen wir alles wieder zusammenbauen, um dann halt zu gucken, wo das Probehand liegt. Aber das ist ja eindeutig. Ja, gut, das ist mega eindeutig. Okay, wusste ich gar nicht. Gut, okay. Aber ganz einfach zu prüfen, ne, wie gesagt, einfach wenn er keinen Öldruck hat oder nach einer halben Stunde einfach drehen, dann kann man ja sehen, was passiert. Aber ich hätte nicht gedacht, dass er trotzdem anzieht,
wenn er warm, nur im kalten Zustand, ja, da würde ich gerne hören, ne? Aber machen wir nicht. Auf gar keinen Fall. Gut, super. Ja, dann habt ihr schon neu bestellt? Ich glaube, ja, ich hatte mit dem Kunde gesprochen. Ach so. Ja, alles Okay. neu bestellt. Super. Okay. So, Lieben, wir haben hier noch eine Sache in eigener Sache. Wir haben ja mega geile Kameramänner, der Basti, der Patrick, der Markus. So, und der Markus ist Radfahrer. Der Markus fährt mit einem Freund, haben die eine kleine Tour vor und da wollen die von Nordrhein-Westfalen, also auch von Schwelm aus bis nach Athen fahren. Verrückt, oder? Das Ganze wollen die in 3 Wochen machen. Ich habe mir das aufgeschrieben, das sind 2900 Kilometer und die möchten gerne Aktion machen für ein Waisenhaus in Indien. Das heißt, die wollen ihre Tour dorthin, wollen die unterstützt haben, das heißt mit Spendengelder und. Hier haben wir mal die Adresse, blenden wir jetzt mal hier unten ein, dass die was Gutes tun. Also wir wollen schon für sich machen, das Radeln, aber auch für das Waisenhaus. So, da geht es darum, die wollen 5.040 € zusammen sammeln, um 6 Kinder in einem Waisenhaus in Indien zu unterstützen, um die durchs Jahr zu bringen. Also wenn ihr da Bock habt, schaut mal hier auf die Seite, die werden es immer wieder posten. Die müssten jetzt eigentlich ungefähr so kurz vor Österreich oder in Österreich sein. Wer weiß, schaut einfach mal hier auf die Seite. Wir würden uns sehr, sehr freuen, wenn ihr das 5 €, 2 €, 1 € unterstützen würdet. Ist für einen guten Zweck, ist für die Kinder und das ist auch mega spannend, was die zwei überhaupt machen. Schaffen die es überhaupt bis Athen? Scheitern die vorher? Schaut einfach mal rein. So, und wir gucken mal, was hier noch so ist in Neuem der Werkstatt. Oh, das war mal eine Herausforderung. Da vorne ein 123er Mercedes Coupé 280 und der Kunde möchte, da haben wir jetzt viele Sachen dran gemacht, Bremse und, der möchte gerne, dass wir den Zündzeitpunkt überprüfen. Zündzeitpunkt heißt, heutzutage ist das ja alles voll elektronisch geregelt, das geht über Steuergerät, über Kennfeldzündung und. Zündzeitpunkt heißt, wenn der Kolben nach oben kommt, gibt es einen gewissen Zündzeitpunkt, wo also im Prinzip der Kolben ist runtergegangen, Einlassventil ist auf, er saugt an, Kolben geht wieder rauf, Einlassventil geht zu, er verdichtet, das ist im Prinzip der Verdichtungstakt und in dem Moment kommt ein Zündfunke, aber erst wenn der oben ist OT, bis er dann wieder runter geht, der Kolben, also der oberste Todpunkt, dann gibt es so einen Punkt, wo der oberste, höher geht es nicht. So, und so viel Grad vor OT muss dieser Zündfunke kommen, weil der Kraftstoff sich dann entzündet und eine Zeit lang braucht, bis der so richtig die Flammfront gebildet hat. Und dann muss der schon wieder hinter OT sein, um dann die komplette Kraft da drauf zu kriegen und runter. Und das ist der Arbeitstakt. Und dann kommt der nächste Takt, da geht es aus, das Ventil auf und das haben wir den Ausstoßtakt. Also nochmal, wir müssen den Zündzeitpunkt, der wird genau eingestellt bei diesen alten Fahrzeugen. Mit den neuen Fahrzeugen natürlich auch, aber voll elektronisch geregelt, über das Kennfeld, über das Steuergerät, mit verschiedenen Sensoren, mit OT-Sensoren, mit Nockenwellensensoren. Das hat der Wagen alles noch nicht. Der Kunde möchte jetzt gerne den Zündzeitpunkt eingestellt haben und ich suche jetzt gerade die Daten. Den Stick hat er uns hier zur Verfügung gestellt. Da haben wir es doch. Dass es überhaupt davon Daten gibt. Ach ja, guck hier, das sind so eingescannte Daten. Okay, hier haben wir den 110er. Super Verbleit, schaut mal. Zu der Zeit gab es doch verbleiten Sprit. So, dann bekommt er 30 Grad vor OT, vor dem oberen Todpunkt, bei einer Drehzahl von 3500 Umdrehungen, Prüf- und Einstellwerte Zündungsbild ohne Unterdruckverstellung. Also der hat am Verteiler noch eine Unterdruckverstellung, die müssen wir ziehen. So, und dann hat er 30 Grad vor OT bei Verbleit, bei Unverbleit hat er 26 Grad vor OT. Im Leerlauf, haben wir aufschreiben, ey. Im Leerlauf hat er 4 Grad, plus minus 3 Grad im Leerlauf und bei 3500 Umdrehungen hat er 26 Grad vor OT ohne Unterdruck. So, haben wir die Unterlagen hier. Gut, dann schauen wir uns das mal an. Wir haben hier, da hinten ist der Wagen. Hab den schon warm laufen lassen.
So, da gibt es eine sogenannte Stroboskoplampe. Hat der ein Drehzahlmesser dran? Ja, geil, da hat ein Drehzahlmesser dran. So. Eine Stroboskoplampe. Und das ist die hier. Da kommt an die Batterie, wird das angeklemmt. Plus und Minus. Kennen die meiste Stroboskoplampe, kennen die meistens nur aus der Diskothek. Ah, zu meiner Zeit nannte man das der Diskothek, also Club. Heute geht man nicht mehr in der Disco, heute geht man in den Club. So. Minus, Plus. So, und hier ist der, habe ich ja gesagt, erster Zylinder OT, da wird das gemessen. Dann gehen wir hier, hoppla, gehen wir hier an den ersten Zylinder dran und dann müsste die Stroboskoplampe eigentlich anfangen zu blitzen. So. Jetzt in dem Moment, wenn hier das Zündsignal durchgeht, in dem Moment gibt es hier einen Blitz. Also im Prinzip, wie ich das vorhin erklärt habe, der Kolben geht rauf, der Funke kommt, weil dann geht er durch das Kabel, geht ja dann da der Strom durch und das erfasst er hier über diese Induktionsklemme und gibt dann den Funken an. So, jetzt müssen wir Unterdruck abziehen. Hier vorne ist die Unterdruckverstellung. Hopp. Schlauch ist abgezogen, weil der darüber noch beim Gas geben noch mal extra die Zündung verstellt. Dann können wir hier drauf schauen, wie viel Grad er hat. Kannst du das sehen? Da, guck mal, da wo ich da hinblitze. So, dann steht jetzt bei 10 Grad. Ah, das war 8 Grad ungefähr. Was hat man vorhin gesagt? Er hatte gesagt, irgendwie 4 Grad plus minus 3 Grad, sind wir bei 7 Grad. Das passt so ungefähr. Dann müssen wir jetzt mal gucken, was er bei 3500 Umdrehungen macht. Joscha? Wen haben wir denn hier? Sebastian? Hast du eben... Ne, das ist Kundin drin. Gut. Cedric, kannst du bitte kommen? Kannst du dich bitte mal reinsetzen und mal die Drehzahl auf 3500 Umdrehungen halten. Okay. Drehzahlmesser da oben drin. Und wenn du Ach, echt, der ist oben drin? Ja, weil das... Im Auto. Ja, ja. Die ganze Weg auf der Fußmatte. Du Otto, du fährst ein E-Auto. So, okay. Jetzt sag mir, wenn du dann auf 3,5 bist, ja? Und dann hatte der gesagt, 26 Grad vor OT. Okay, mach auf. Und das war markiert worden, ne? Gut. Okay, da war jetzt bei 30 Grad vor OT, 26 Grad. Theoretisch stimmt er nicht. Also der ist auf Verbleib noch eingestellt. Ich stelle jetzt hier auf der Uhr mal 26 Grad ein. Dann versetzt er den nur optisch. Das heißt, wir müssen jetzt bei 3500 Drehungen auf 0 stehen. Da unten nach der Anzeige. So, okay. Mal nochmal. Das ist schwer zu erkennen. Daneben ist das Rote ist da die Markierung, kannst du das sehen? So, und das ist 0. Und wir stehen aber rechts daneben. Das heißt, wir stehen 5 Grad daneben. Gut. Ja, stimmt nicht. Der ist noch eingestellt auf Verbleib. Verbleib haben wir nicht mehr. Es sei denn, er tut einen Zusatz rein. Auf jeden Fall stellen wir den jetzt auf die 26 Grad. Dann müssen wir den Verteiler, hier ist der Verteiler. Ich muss vorstellen, der Zündfunke wird, der Katze ausmachen, danke. Der Zündfunke wird hier produziert, geht hier in den Verteiler rein und wird dann hier in den Verteiler auf jeden einzelnen Zylinder verteilt. So, und wenn ich jetzt den Verteiler drehe, verändere ich auch den Moment, wo der Zündfunke an diesem Kabel rauskommt. Dafür müssen wir den Verteiler drehen, lösen und drehen.
und dann gucken, ob wir den verstellt kriegen. Also eindeutig ist, dass er 5 Grad daneben steht. Das wird jetzt, glaube ich, nicht den Motor umbringen, aber auf Dauer auch nicht so gut. Okay, da kommen wir nicht dran. Herrlich. Schön gebaut, Mercedes. Dankeschön. Komme ich nicht drauf. Komme ich nicht drauf. Mal gucken, ob es anders geht. Hat jemand normale Imbusschlüssel? Oh, ne, ist alles schon gut. Die brauche ich nur höchst selten. Ja. Damit kann es gut sein, dass ich da richtig gut drankomme. Ja, super. So, dann haben wir den jetzt gelöst. Dann, Cedric, ich brauche dich bitte nochmal. So, könnt ihr jetzt gleich sehen, wir haben den ja jetzt hier noch auf 26 Grad stehen. Und der Cedric bringt ihn jetzt auf 3500 Umdrehungen. Und dann verstellen wir den Verteiler, dann könnt ihr mal sehen, wie der sich hin und her wandert. Cedric, danke. Ja, habe ich auch schon länger nicht mehr gemacht, so eine Arbeit. Ja, starten nochmal auf 3500 Umdrehungen, bitte. Ist immer noch Drehzahlmesser im Innenraum? Ist immer noch im Innenraum der Drehzahlmesser. Ja, genau. Ja, das ist wie bei deinem E-Auto, ne? Okay, 26 Grad. Ja, okay, dann mal los. Von hier aus. So, ich verstell den jetzt. Komm, jetzt könnt ihr sehen, wie ich auf der Stelle. Ich jetzt hier dran wackel. An den Verteiler. Hier rechts am Verteiler. Guck mal. Ich bin hier verstelle. Verstelle ich unten den Zündzeitpunkt. Okay. Okay, super, danke, Cedric. Mach mal aus. So, dann darf ich jetzt nicht mehr verstellen. Bleib mal bitte drin sitzen, wir müssen noch mal eben überprüfen. Den habe ich jetzt ein bisschen verdreht. So, fest. Dann bitte noch mal starten, noch mal auf 3,5. Jo. Von hier aus ist genau 0 Grad. Okay, mega. Danke. Ja, früher wurde das alles ein bisschen lauter, das Ganze. Deswegen ist aber jetzt manchmal mit meinen Öhrchen ein bisschen ein Problem. Gut. Dankeschön. So. Zündung eingestellt. Da fährt er bestimmt schon ewig rum, weil wir nie von 30 Grad weggedreht haben. Ja, aber war ja eindeutig 26 Grad. Okay, so, was haben wir noch? Wir haben hier noch Post von jemandem bekommen. Vom Thomas. Und der Thomas hat sich ein Auto gekauft. Erstmal vielen Dank, bla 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 bla. Und vielen Dank für die ganzen Videos und nett, dass wir das machen und wie großartig die auch in der Werkstatt sind. Sondern hat er sich einen Ford C-Max von 2014 gekauft
Und dann waren leider ganz viele Mängel dran. Batteriedefekt, Klimakondensatordefekt, Unfallschaden, obwohl im Kaufvertrag stand unfallfrei. Waschdüsen, Heckscheibe nicht in Ordnung, Türverkleidung klappern, abnehmbare Anhängerkupplung ließ sich nicht lösen. Bis dann in der Werkstatt waren 3 Mechatroniker, die haben die dann versucht zu lösen. Dabei ist sie auseinandergeflogen. So, und der Verkäufer sagte, naja, ist eben ein altes Auto. Er sagt auch hier, obwohl der 3 Wochen noch beim Händler stand, hätten wir das ja alles in Ordnung bringen können. In so einem Fall ist es ganz klar, sagt er auch, hätte ich doch besser mal das Fahrzeug vorprüfen lassen. Ja, wenn ihr so ein Auto kauft und ihr seid im ADAC, was ich auch jedem empfehlen kann, in den ADAC zu gehen, das bin ich selber, ADAC-Mitglied, dann lasst den Wagen beim ADAC prüfen. Die haben so einen Check, er macht einen Termin, das ganze Auto wird komplett überprüft oder geht in die Werkstatt eures Vertrauens, die das Auto auch durchschauen kann. Auf so ein Auto ist ja auf jeden Fall Garantie drauf, den hat er beim Händler gekauft, die haben das auch alles repariert, so gehe ich von aus, und haben, ja, das wird auch alles bezahlt worden sein. Hat er jetzt nicht geschrieben, aber ich denke, das wird so sein. Schreibt euch, ich werde künftig einen Ankauftest machen lassen, egal von wem und wie jung das Auto ist. Das erspart viel Ärger. So, dann hat er hier die Zündkerzen erneuert. Und dann fragt er, oh, machen wir gleich noch was zu. Dann sagt er, wie kann das sein, dass die so angerostet sind? Tja, da musst du mal prüfen, da stand auf jeden Fall Wasser drin. Ja, also in dem Kerzenkanal haben wir hier mal ein Auto, wo man das sehen kann. Hier, die Kerzen sitzen ja hier oben drin, da. Ist über so einem Dreizylinder. So, und wenn hier irgendwie Wasser reinkommt und sich dann da drin sammelt, in diesem Kerzenkanal, dann kann das so aussehen. Also das ist natürlich der Hammer, weil eigentlich macht man bei so einem Auto eine Inspektion. Die ist wohl scheinbar nicht gemacht worden bei dem Händler. Weil was passieren kann, das haben wir auch schon gehabt, es oxidiert so durch, dass beim Lösen die reißen und dann hat man diesen Stumpen da unten drin stecken. Schöne Nummer. Also nochmal definitiv, lasst uns einen Check machen. ADAC ist echt empfehlenswert. Auch eine Mitgliedschaft ist da empfehlenswert und oder bei Werkstatt eures Vertrauens. Und vielen Dank, Thomas. Vielen Dank für die 20 € für den Eisvogelverein. Denkt da immer an uns und denkt an die Menschen, denen es nicht so gut geht. Das ist lieb von dir und ihr bitte denkt auch daran. Könnt ihr direkt dorthin spenden oder zu uns. Aber jetzt unterstützen wir erstmal in Indien die 6 Kinder. Finde ich eine coole Nummer. Dann nochmal, unten ist alles auch mal in der Videobeschreibung drin. Ja, unterstützt da auf jeden Fall unseren Kameramann, unseren Freund, die auf dem Weg nach Athen sind. Würde mich sehr freuen, wenn da diese über 5.040 € waren es, glaube ich, ne? 5.040 € zusammenkommen. Gut. Kurze Nummer heute, lasst euch gut gehen, wir sehen uns das nächste Mal. Tschüss.